der Martin und herzlich willkommen zu What the Box. Im Fall jetzt mal ohne Scheiß, ich habe wirklich keinen Plan, was das in einem Spiel soll gehen. Alles, was ich weiß, ist, dass man sich, glaube ich, in diesen komischen Kisten muss verstecken. Also im Prinzip eigentlich genau gleich wie bei Metal Gear Solid. Aber die grosse Problematik ist, dass irgendwie andere, glaube, nicht in der Kiste sind. Vielleicht ist es so etwas wie Prop Hunt. Ich komme überhaupt nicht raus. Aber es hat irgendwie noch 4 Stutz auf Steam gekostet und das hat noch geil ausgesehen. Komm, schauen wir uns doch das zusammen mal an. Also was steht da? Bla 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 bla. Ich habe keine Ahnung, wie das funktioniert. Aha, ich bin eine Kiste. Und mit grosser Wahrscheinlichkeit hat es andere Leute, die auch Kisten sind. Und ich kann sie abschießen. Aber ich habe nur einen Schuss. Okay, da heisst eine Party Hitler. Müssen wir uns gerade mal einen neuen Namen geben. Party Hitler vor die Haar. Was für ein richtig gut. Ah, da ist einer, schau jetzt. Da oben ist er. Nein! Fuck! Solange dass ich ruhig bleibe und mich nicht bewege, kann mich auch niemand sehen. Ich glaube, die Taktik ist, dass du ein bisschen rumheizt und dann plötzlich dich irgendwie versteckst, wenn du um die Ecke gehst. Es hat so viele fucking Kisten, ich weiss doch nicht, wer wo ist. Ah, die Spannung ist ja wohl tödlich. Schau jetzt, verstecken wir uns da drauf und dann warten wir, bis einer durchkommt, und dann schießen wir dann geradeaus ins Face. Meine Frage ist, sind da Leute in diesen Kisten, die halt aus dem Löchli da vorne rausschießen auf andere Leute in der Kiste? Oder sind das lebende Kisten, die gentechnisch so hochgezüchtet worden sind, damit dass sie sich können bewegen und halt schießen? Da ist ein! Boah, fick, den muss ich kaputt machen. Oh, der hat verfehlt. Nein, fuck! Ich kann überhaupt nichts! Alter, schau mal! So kannst du die Leute schlitzen. Das ist ja genau gleich wie im Counter-Strike. Einfach besser. Also komm, jetzt das muss streng ich mich an. Jetzt die Runde muss besser funktionieren. Wenn sich irgendwas bewegt, schieße ich sofort drauf. Seht ihr etwas, Dudes? Bewegt sich irgendwo irgendwas? Ganz ruhig. Ah, da hinten. Ich habe schon einen gesehen. Ich habe schon einen gesehen. Welche Fuckkiste ist es gewesen? Also gut, verstecke ich mich jetzt da. Das ist wie auf der Jagd. Du musst auch warten, bis irgendein Reh oder ein Hirsch oder ein Auto in die Nähe kommt. Dann kannst du drauf schießen. Und das machen wir jetzt auch. Psst, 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 psst. Ganz ruhig. Was für ein. Nein! Fuck! Muss ich schlitzen? Oh fuck, wir sind in einem fucking Messerfight. Komm jetzt, den bringe ich um. Nein! Nein! Yes! Ah, und jetzt habe ich wieder einen Schuss. Das macht natürlich auch Sinn. Einer hin. Oh, fuck, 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 fuck. Kommt da hin! Yes! Mit dem Messer bin ich anders gut. Was für Geräusche machen die Boxen? Wir müssen so einen Lockruf machen, damit sie rauskommen, und dann können wir drauf schießen. Kommt alle zusammen, die müssen euch auch anstrengen. Wir müssen die Leute anlocken. Vielleicht sind es noch junge Boxen, die machen dann mehr so. Alter, das bringt überhaupt nichts, da kommt ja niemand durch. Das Spiel ist mega psychisch, weil überall könnte irgendeiner sein, der mich umbringt. Das snipe ich. Bam! Oh, dann gehen wir dann halt hier durch schlitzen. Ha, Party Hitler, tschüss! Ich bin on fucking fire! Aber das heisst, die anderen wissen, wer ich bin, oder? Das ist nicht gut. Ah, dort ist er, ich sehe ihn. Ich sehe ihn. Oh, der hat verfehlt, der hat verfehlt. Nein! Fuck! Yes, was für ein geiler Schuss. Nein, fuck, ich bin nur auf Platz 2, weil ich einmal mehr gestorben bin wie der scheiß Hawat. Vielleicht müssen wir uns auch einfach umbenennen zum Gewinnen. Nächster Halt, Fuddispalt. Wir spielen jetzt das Ganze. Scheiße! Nein, fuck, ich bin so verschrocken. Es ist die gleiche fucking Map wie vorher, oder? Oh, schau jetzt den. Da hat mich einfach nicht gesehen, da oben. Tut sie einer gehört? Schau, jetzt sind alle irgendwo am Warten. Ich bin auf Platz 1, Dudes. Ich bin auf Platz 1. Ich find's ja schon, die Motherfuckers. Oh, jetzt habe ich etwas gehört. Fuck! Wo hat er gewusst, dass ich da bin? Von wo hat er gewusst, dass ich da bin? Ich brauche eine Killcam oder so etwas. Es hat sechs Leute in einem Kack-Game und keine Sau ist irgendwo rum. Die verstecken sich, weil sie gewonnen haben. Ja, super. Und der andere hat einen Ping von 324 und ist trotzdem verdammt nochmal hure gut gewesen. Das Geile ist, du kannst so jeden Namen als Nickname nehmen. Es gibt offensichtlich keinen Filter. Der hört mich nicht. Jetzt hat er mich gesehen. Fuck. Yes! Einer gekillt. Das Krasse ist, auf diesem Server kriegst du so einen Kleber drauf, wenn du zu lange campst. Musst du jetzt schauen. Siehst du den Kleber? Komm weg. Yes! Der Kills kann überhaupt nicht, obwohl er 5 Kills hat. Der Emil Sakar ist ja wohl die allerbeste scheiß Geheimagentkiste, die je gelebt hat. Besser als der Solid Snake. Da ist irgendwo einer. Oh, das ist knapp gewesen. Yes! Ich bin fucking on fire, aber jetzt sehen mich auch alle, dass ich am Brennen bin. Das ist nicht so gut. Komm! Nein, verdammte Scheiße! Was Dritte? Ich bin doch viel besser wie das! Oh, dort ist einer gewesen. Zack, han gesehen, der blöde Wichser! Ah, dort ist er, ich seh ihn ja. Haha, ha di killt, du Face! Oh fuck, ich bin on fire. Das heisst, ich kann nicht stehen bleiben. Oh. Ah, das langt wieder nicht, um auf Platz 1 zu kommen. Verdammte Scheiße! So, das war's von heute. Ich weiss nicht, es macht im Fall eigentlich noch abartig viel Spaß. Ich bin überrascht, wie lustig das es ist. Der einzige Scheiß ist, dass es einfach überhaupt nicht komplex ist. Aber mit dem verdammten Camper Penalty ist es echt spannend. Ich kann mir sogar vorstellen, das mal mit euch zu spielen. Also falls ihr Interesse an dem habt, schreibt es mir einfach in die Kommentare rein. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Ah, so fängt's schon wieder an. Könnte es bitte jetzt offiziell das langweiligste Spiel sein, das wir je gespielt haben? Jetzt konzentrieren wir uns und dann machen wir das schon. Yes, nein, wieso so weit? Spiel doch einfach auf die Füße. Ich nehme den Müller rein, ich nehme den Kagawa rein und ich nehme den Shaqiri rein. So, komm, jetzt brauchen wir noch ein bisschen Action. Wieso ist das niemand? Wieso ist das niemand? Weißt, genau so Bullshit ist der Grund, warum das mir das Spiel so fucking hässig macht.